Zwei Jahre Berlin Tag und Nacht. Zwei Jahre die coolste WG Deutschlands. Meine Freunde sind meine Welt. Weil auf die ist nämlich wirklich immer voll aus. Was ich hier alles erlebe, ne? Ist einfach nur abgefahren. Wir schlafen am Tag und Nacht. Sind wir wach? Ich feier das. Ich feier, feier das. Den Moment. Die beste Zeit unseres Lebens. Yeah! Ich feier, dich feier, dich feier. Boah, ein bisschen verrückt hier. Aber enormer lieb. Wir sind das Licht und für dich. Die nächsten 40 Jahre mit euch, ihr verrückten. Wir gehören zusammen. Hier in Berlin Tag und Nacht.